Guten Abend, werte Besucher dieses Livestreams am 23. April. Dieser Livestream Rilke Mon Amour ist etwas ganz Besonderes. Wir freuen uns, dass wir zu Gast sein dürfen hier im Grewe-Studio. Und von hier aus sozusagen bieten wir Ihnen ein besonderes Programm im Rahmen von Poetry und Jazz. Es geht um Rainer Maria Rilke. Und Sie werden merken, wir werden das ein Stück weit als Stream sozusagen gestalten, das Ganze. Es geht um Gedichte und Prosa von Rainer Maria Rilke, die mit Musik in Dialog tritt. Und ich möchte gerne alle Protagonisten jetzt kurz, bevor wir starten, einfach mal vorstellen an diesem Abend. Und ich beginne mal sozusagen mit meinem lieben Schauspielerfreund Karl-Heinz Bartholmäus, der als Rezitator sich über 40 Jahre schon mit Rilke intensiv beschäftigt und mir sozusagen Rilke ein Stück beigebracht hat oder mich hat auch lieben lernen lassen. Und wir haben in der Musik ganz toll Lauren Steinmetz am Cello. Darüber freue ich mich riesig. Wir haben am Bass Marcel Krömker. Und wir haben an den Drums Tilman Persson. Also ausgesuchte Musiker für dieses sehr spezielle Projekt. Und wir wünschen Ihnen von Herzen alles Gute und viel Freude dabei. Und ich denke, wir beginnen insofern, dass Karl-Heinz eine kleine Einführung zu Rainer Maria Rilke geben wird, wobei wir ihn schon ein bisschen begleiten. Ach, noch eines, verzeihen Sie, wer gerne spenden möchte am Ende, es gibt ein Spendenkonto, um solche Livestreams zu finanzieren und auch uns vielleicht mitzuhelfen und auch dem Grewe-Studio. Das finden Sie eingeblendet unterhalb des Videos. Aber jetzt kommen wir zum Sachlichen sozusagen. Rose, o reiner Widerspruch, Lust, niemandes Schlaf zu sein unter so viel Liedern. Rainer Maria Rilke wurde am 4. Dezember 1875 in Prag geboren und er starb im Sanatorium Valmont über Montreux am 26. Dezember 1926. Die beiden Dezembertage 1875 und 1926 fassen ein Leben ein, über das der Dichter Hermann Hesse schreibt: Mitten in einer Zeit der brutalen Machtanbetung wird ein Dichter zum Vorbild, dessen Wesen Schwäche, Zartheit, Hingabe und Demut zu sein scheint, der aber aus seiner Schwäche einen Antrieb zur Größe, aus seiner Zartheit eine Kraft, aus seiner seelischen Gefährdung und Lebensangst eine heroische Askese gemacht hat. So ist er ein geliebtes und tröstendes Vorbild des Geistigen und Künstlers geworden, der sich dem Leide nicht entzieht, sondern durch es hindurch seinen Glauben, seine Lebensmöglichkeit, seinen Sieg erstreitet. Wir wollen heute beim Altane uns begegnen, wenn der Abend naht. Und
und ich will dir eine Siziliane langsam lesen. Worte von Boccat. Und wenn sie vergangen ist wie Fernes, sollst du wieder nur ein leises Regen durch den Wendekreis des ersten Sternes gehen hören, nächtigem entgegen. Nur Geräusche, die dich nicht erschrecken. Und die Wasser sollen wieder sein, die Fransen schwarzer Efeudecken niederhängen vom Geländerstein. Ausgesetzt auf den Bergen des Herzens, siehe, wie klein dort, siehe die letzte Ortschaft der Worte und höher, aber wie klein auch noch ein letztes Gehöft von Gefühl. Erkennst du's? Ausgesetzt auf den Bergen des Herzens, Steingrund unter den Händen, hier blüht wohl einiges auf. Aus stummem Absturz blüht ein unwissendes Kraut singend hervor. Aber der Wissende, ach, der zu wissen begann und schweigt nun ausgesetzt auf den Bergen des Herzens. Da geht wohl heilen Bewusstseins manches umher, manches gesicherte Bergtier wechselt und weilt. Und der große, geborgene Vogel kreist um der Gipfel reine Verweigerung. Aber ungeborgen hier auf den Bergen des Herzens. Erstes Lächeln, unser Lächeln. Wie war das eines? Duft der Linden atmen, Parkstille hören. Plötzlich ineinander aufschauen und staunen bis heran ans Lächeln. In diesem Lächeln war Erinnerung an einen Hasen, der da eben drüben im Rasen spielte. Dieses war die Kindheit des Lächelns. Ernster schon war ihm das Schwanesbewegung eingegeben, den wir später den Weiher teilen sahen in zwei Hälften lautlosen Abends. Und der Wipfelränder gegen den reinen, freien, ganz schon künftig nächtigen Himmel hatten diesem Lächeln Ränder gezogen gegen die entzückte Zukunft im Antlitz.
Liebeslied. Wie soll ich meine Seele halten, dass sie nicht an deine rührt? Wie soll ich sie hinheben über dich zu anderen Dingen? Ach, gern möchte ich sie bei irgendwas Verlorenem im Dunkel unterbringen, an einer fremden, stillen Stelle, die nicht weiter schwingt, wenn deine Tiefen schwingen. Alles, was uns anrührt, dich und mich, nimmt uns zusammen wie ein Bogenstrich, der aus zwei Seiten eine Stimme zieht. Auf welches Instrument sind wir gespannt? Welcher Geiger hält uns in der Hand? O süßes Lied! Abschied. Wie habe ich das gefühlt, was Abschied heißt? Wie weiß ich's noch? Ein dunkles, unverwundenes, grausames Etwas, das ein schön Verbundenes noch einmal zeigt und hinhält und zerreißt. Wie war ich ohne Wehr, dem zuzuschauen, dass, da es mich rufend gehen ließ, zurückblieb. So, als wären's alle Frauen und dennoch klein. Und weiß und nichts als dies, ein Winken, schon nicht mehr auf mich bezogen, ein leise, weiterwinkendes, schon kaum erklärbar mehr, vielleicht ein Pflaumenbaum, von dem ein Kuckuck hastig abgeflogen. An Lu Andreas Salome. Ich hielt mich überoffen. Ich vergaß, dass draußen nicht nur Dinge sind und voll in sich gewohnte Tiere, deren Aug aus ihres Lebens Rundung anders nicht hinausreicht als ein eingerahmtes Bild. Dass ich in mich mit allem immerfort Blicke hineinriss, Blicke, Meinung, Neugier. Wer weiß, es bilden Augen sich im Raum und wohnen bei. Ach, nur zu dir gestürzt ist mein Gesicht nicht ausgestellt, verwächst in dich und setzt sich dunkel unendlich fort in dein geschütztes Herz. Wie man ein Tuch von angehäuftem Atem, nein, wie man es an eine Wunde presst, aus der das Leben ganz in einem Zug hinaus will, hielt ich dich an mich. Ich sah, du wurdest rot von mir. Wer spricht es aus, was uns geschah? Wir holten jenes nach, wozu die Zeit nie war. Ich reifte seltsam in jenem Antrieb übersprungener Jugend und du, Geliebte, hattest eine irgendeine wildeste Kindheit über meinem Herzen. Entsinnen ist da nicht genug. Es muss von jenen Augenblicken pures Dasein auf meinem Grunde sein, ein Niederschlag der unermesslich überfüllten Lösung. Denn ich gedenke nicht. Das, was ich bin, rührt mich um deinetwillen. Ich erfinde dich nicht an traurig ausgekühlten Stellen, von wo du wegkamst. Selbst, dass du nicht da bist, ist warm von dir und wirklicher und mehr als ein Entbehren.
Sehnsucht geht zu oft ins Ungenaue. Warum soll ich mich auswerfen, während mir vielleicht dein Einfluss leicht ist, wie Mondschein einem Platz am Fenster? Erfahrung. Wir wissen nichts von diesem Hingehen, das nicht mit uns teilt. Wir haben keinen Grund, Bewunderung und Liebe oder Hass dem Tod zu zeigen, den ein Maskenmund tragischer Klage wunderlich entstellt. Noch ist die Welt voll Rollen, die wir spielen. Solange wir sorgen, ob wir auch gefielen, spielt auch der Tod, obwohl er nicht gefällt. Als du gingst, da brach in diese Bühne ein Streifen Wirklichkeit durch jenen Spalt, durch den du hingingst. Grün, wirklicher Grüne, wirklicher Sonnenschein, wirklicher Wald. Wir spielen weiter, bang und schwer Erlerntes hersagend und Gebärden dann und wann aufhebend. Aber dein von uns entferntes, aus unserem Stück entrücktes Dasein kann uns manchmal überkommen, wie ein Wissen von jener Wirklichkeit sich niedersenkend, sodass wir eine Weile hingerissen das Leben spielen, nicht an Beifall denkend. Der Panther. Sein Blick ist vom Vorübergehen der Stäbe so müd geworden, dass er nichts mehr hält.
Ihm ist, als ob es 1000 Stäbe gäbe und hinter 1000 Stäben keine Welt. Der weiche Gang geschmeidig starker Schritte, der sich im allerkleinsten Kreise dreht, ist wie ein Tanz von Kraft um eine Mitte, in der betäubt ein großer Wille steht. Nur manchmal schiebt der Vorhang der Pupille sich lautlos auf. Dann geht ein Bild hinein, geht durch der Glieder angespannte Stille und hört im Herzen auf zu sein. Der blinde Knabe, auf den der Mutter bleiche Schönheit schien, und sang das Lied, das ihm sein Leid verliehen. O hab mich lieb, weil ich den Himmel habe, und alle weinten über ihn. An allen Türen blieb der blinde Knabe, die Mutter aber zog ihn leise mit, weil sie die anderen alle weinen schaute. Er aber, der nicht wusste, wie sie litt und nur noch tiefer seinem Dunkel traute, sang: Alles Leben ist in meiner Laute. Die Mutter aber zog ihn leise mit. So trug er seine Lieder durch das Land. Und als ein Greis ihn fragte, was sie deuten, da schwieg er. Und auf seiner Stirne stand: Es sind die Funken, die die Stürme streuten. Doch einmal werd ich breit sein wie ein Brand. So trug er seine Lieder durch das Land. Und allen Kindern kam ein Traurigsein. Sie mussten immer an den Blinden denken und wollten etwas seiner Armut weihen. Er nahm sie lächelnd an den Handgelenken und sang: Ich selbst bin kommen euch beschenken. Und allen Kindern kam ein Traurigsein. Und alle Mädchen wurden blass und bang und waren wie die Mutter dieses Knaben, der immer noch in ihren Nächten sang und fürchteten: Wir werden Kinder haben. Und alle Mütter waren krank. Da wurden ihre Wünsche wie ein Wort und flatterten wie Schwalben um die eine, die mit dem Blinden zog von Ort zu Ort. Maria, du Reine, sieh, wie ich weine. Und es ist seine Schuld,
in die Heine, führ ihn fort. Bei allen Bäumen blieb der blinde Knabe, auf den der Mutter müde Schönheit schien, und sang das Lied, das ihm sein Leid verliehen. O, hab mich lieb, weil ich den Himmel habe und alle Blüten über ihm. Einsamkeit. Die Einsamkeit ist wie ein Regen. Sie steigt vom Meer den Abenden entgegen, von Ebenen, die fern sind und entlegen, geht sie zum Himmel, der sie immer hat. Und erst vom Himmel fällt sie auf die Stadt, regnet hernieder in den Zwitterstunden, wenn sich nach Morgen wenden alle Gassen und wenn die Leiber, welche nichts gefunden, enttäuscht und traurig voneinander lassen. Und wenn die Menschen, die einander hassen, in einem Bett zusammen schlafen müssen, dann geht die Einsamkeit mit den Füßen. Nachbar. Fremde Geige, gehst du mir nach? In wie viel fernen Städten schon sprach deine einsame Nacht zu meiner? Spielen dich Hunderte? Spielt dich einer? Gibt es in allen großen Städten solche, die sich ohne dich schon in den Flüssen verloren hätten? Warum trifft es immer mich? Warum bin ich immer der Nachbar derer, die dich bange zwingen zu singen und zu sagen, das Leben ist schwerer als die Schwere von allen Dingen? Gehst du mir nach? In wie viel fernen Städten schon sprach deine einsame Nacht zu meiner? Spielen dich Hunderte? Spielt dich einer? Gibt es in allen großen Städten solche, die sich ohne dich schon in den Flüssen verloren hätten? Und warum trifft es immer mich? Warum bin ich immer der Nachbar derer, die dich bange zwingen zu singen und zu sagen, das Leben ist schwerer als die Schwere von allen Dingen. Fremde Geige, gehst du mir nach? Gibt es in allen großen Städten solche, die sich ohne dich schon in den Flüssen verloren hätten? Und warum? Warum bin ich immer der Nachbar derer, die dich bange zwingen zu singen und zu sagen, das Leben ist schwerer als die Schwere von allen Dingen?
Lied vom Meer. Altes Wehen vom Meer, Meerwind bei Nacht. Du kommst zu keinem Heer, wenn einer wacht, so muss er sehen, wie er dich übersteht. Uraltes Wehen vom Meer, welches weht wie für Urgestein, lauter Raum, reißend von weit herein. Oh, wie fühlt dich ein Feigenbaum oben im Mondschein? Östlichen arabischen Ufer, an dem wir anliegen, ist der Luxor-Tempel mit den hohen Kolonnaden knospiger Lotossäulen. Eine halbe Stunde weiterhin diese unbegreifliche Tempelwelt von Karnak, die ich gleich den ersten Abend und gestern wieder im eben erst abnehmenden Monde sah. Mein Gott, man nimmt sich zusammen, sieht mit allem Glauben wollen beider eingestellter Augen. Und doch beginnt's über ihnen, reicht überall über sie fort.
Nur ein Gott kann ein solches Seefeld bestellen. Da steht eine Kelchsäule einzeln, eine Überlebende. Und man umfasst sie nicht, so steht sie einem über das Leben hinaus. Nur mit der Nacht zusammen umfasst man's irgendwie, nimmt es im Ganzen mit den Sternen. Von ihnen aus wird es für eine Sekunde menschlich, menschliches Erlebnis. Nächtlicher Gang. Nichts ist vergleichbar, denn was ist nicht ganz mit sich allein und was je auszusagen? Wir nennen nichts, wir dürfen nur ertragen und uns verständigen, dass da ein Glanz und dort ein Blick vielleicht uns so gestreift, als wäre gerade das darin gelebt, was unser Leben ist. Wer widerstrebt, dem wird nicht Welt. Und wer zu viel begreift, dem geht das Ewige vorbei. Zuweilen in solchen großen Nächten sind wir wie außer Gefahr, in gleichen, leichten Teilen den Sternen ausgeteilt. Wie drängen sie? Vergiss. Vergiss und lass uns jetzt nur dies erleben, wie die Sterne durch geklärten Nachthimmel dringen, wie der Mond die Gärten voll übersteigt. Wir fühlten längst schon, wie es spiegelnder wird im Dunkel, wie ein Schein entsteht, ein weißer Schatten in dem Glanz der Dunkelheit. Nun aber lass uns ganz hinübertreten in die Welt hinein, die Monden ist. Musik.
Endlich war die Nacht der Frühlingswende. Eine Mondnacht mit lauter, über die aus weißem Licht gemachten Wege hingehetzten Blätterschatten. Der Duft der Lefkoien hatte keine Ruhe über den Blumen und fand sich plötzlich über ganz anderen Büschen, zu denen er nicht gehörte. Und alle die harten, auf Meerwind eingerichteten Bäume wurden wieder mit ihrer ganzen Härte hörbar, wie ihre Blätter sich wendeten und aneinander schlugen. Aber der Wind, sah man, reichte nicht mehr so weit hinauf in die Nacht. Es war nur mehr ein Windstrom, eine Windstraße, über der unbewegt, tief und still, blühender Himmel stand. Frühlingshimmel mit eigenen, großen, offenen Sternen. Die Flamingos. In Spiegelbildern wie von Fragonard ist doch von ihrem Weiß und ihrer Röte nicht mehr gegeben als die einer Böte, wenn er von seiner Freundin sagt, sie war noch sanft von Schlaf. Denn steigen sie ins Grüne und stehen auf rosa Stielen leicht gedreht beisammen, blühend wie in einem Beet, verführen sie, verführender als Frühe sich selber, bis sie ihres Auges Bleiche hinhalsend bergen in der eigenen Weiche, in welcher Schwarz und Fruchtrot sich erstreckt. Auf einmal kreischt ein Neid durch die Volière. Sie aber haben sich erstaunt gestreckt und schreiten einzeln ins Imaginär. Das Karussell. Mit einem Dach und seinen Schatten dreht sich eine kleine Weile der Bestand von bunten Pferden, alle aus dem Land, das lange zögert, ehe es untergeht. Zwar manche sind an Wagen angespannt, doch alle haben Mut in ihren Mienen. Ein böser roter Löwe geht mit ihnen und dann und wann ein weißer Elefant. Sogar ein Hirsch ist da, ganz wie im Wald, nur dass er einen Sattel trägt und drüber ein kleines blaues Mädchen aufgeschnallt. Und auf dem Löwen reitet weiß ein Junge und hält sich mit der kleinen heißen Hand, dieweil der Löwe Zähne zeigt und Zunge. Und dann und wann ein weißer Elefant. Und auf den Pferden kommen sie vorüber, auch Mädchen helle diesem Pferdesprunge fast schon entwachsen. Mitten in dem Schwunge schauen sie auf, irgendwohin herüber. Und dann und wann ein weißer Elefant. Und das geht hin und eilt sich, dass es endet und kreist und dreht sich nur und hat kein Ziel. Ein Rot, ein Grün, ein Grau vorbeigesendet, ein kleines, kaum begonnenes Profil. Und manches Mal ein Lächeln, hergewendet, ein seliges, das blendet und verschwendet an dieses atemlose, blinde Spiel. Thank you.
Das war's. Vielen Dank. Aber ich könnte beim Hofe. Lauren Steinmetz, Marcel Krömke, Tillmann, Kersson und Karl-Heinz Bartomeus.